willkommen in meiner Winter-Weihnachtswerkstatt in Upcycling. Ich möchte ganz gerne mit euch tolle Nostalgie-Brennholzkerzen machen. Aus Ästen, aus Brennholz, wie gesagt. Einfach gemacht, simpel gemacht und sogar die Flammen kannst du selber machen in Upcycling. Da gibt es ein extra Video in meinem Kanal. Am besten auf die Startseite gehen. Kreativ-reich die Kika-Plauderei und da ist oben eine kleine Leiste, da steht Playlist. Wenn man die anklickt, dann kommt sozusagen meine Bibliothek. Und dann gibt es einen ganzen Ordner nur mit Edelrostdeko und da findet man die Flammen, die Vorlagen, die Edelrostpaste, ganz simpel gemacht und wetterfest. Und dann kann man das alles super toll basteln. Und das würde ich heute ganz gerne mit euch machen. So, was brauchen wir denn grundsätzlich für die Kerzen? Also, erstmal ein Brennholz. Ob rund oder eckig, das liegt bei dir. Einen dicken Ast auf deine Länge geschnitten für eine kleinere Kerzen. Vielleicht auch nur Baumscheiben und kurze Stumpenkerzen gemacht. Das liegt bei dir, wie gesagt. Dann braucht man Flammen. Entweder hast du welche gekauft aus Edelrost oder du machst dir die selber. Da gibt es ein extra Video von mir aus Kunststoff. Mit, ich glaube, 30 oder 40 Vorlagen für Flammen. Auch Edelrost selber gemacht, eine Paste, spottbillig und ganz einfach gemacht. Habe ich entwickelt, die hält draußen und drinnen schon jahrelang. Und man kann die immer auch wieder nachtupfen, wenn es doch mal ein bisschen abblättert. Wie gesagt, Flammen machen, das kann man dann auch wunderbar aus Zinkdosen nehmen, Konservendosen, und du schneidest dir die Flammen dann aus mit einer Blechschere und dann empfehle ich diese hier. Die nehme ich für Blech, für schweres Kunststoff, für dicken Filz. Die kostet um die 10 €, findet ihr im Internet. Habe ich selber gekauft. Keine Werbung, nur ich werde immer gefragt, mit was schneidest du denn, damit es einfacher geht. Und hier, weil die gerade ist wie eine Schere, kommen die um jede Ecke rum. Die normalen Blechscheren sind ja gebogen. Also die ist wirklich ganz toll, kann ich empfehlen. Steht jetzt kein Name drauf? Oh, doch, da. Was steht da? Nö, nur der Stahl. Egal, findet man im Internet ganz, ganz gut. Wirklich. So, Bänder, dann noch Streudeko und andere Upcycling-Materialien, die wir dazu verwenden können. Wie gesagt, das Video ist schon im Kanal, das könnt ihr ja mal angucken mit den Flammen und dann legen wir los. Eine weitere Manschette ist immer toll, wenn man breites Satinband nimmt und klebt sich das erstmal drauf. Und dann kommen weitere Bänder dazu, in Schleifenform und. Das putzt das Ganze. So, ich habe jetzt ein extra Band nochmal drüber hingeknotet. Dann habe ich mir das braune Band genommen und zu einer Schleife gelegt. Plus nochmal das gleiche, was ich rundherum hatte. Und dann binde ich das zusammen. Und fixiere es dann immer noch mal ein bisschen mit dem Kleber, dass die Schleife auch dann so bleibt, wie ich die ganz gerne hätte. Und die Bänder auch immer so drehen, dass das Muster vorne ist. So, ausrichten und dann fixiere ich die Schleife nochmal mit dem Kleber hinten fest. Und dann kommt ein bisschen Streudeko, Zapfen und solche Sachen dazu. Und nachdem dann wirklich die Schleife schön geordnet ist und festgeklebt, habe ich dann noch einen Engel dran geklebt aus Holz, wie so eine Streudeko. Nochmal 3 Zapfen und das war's dann auch und schon ist die Deko fertig. Und dann hoffe ich sehr, es hat gefallen, du konntest es gut umsetzen, hattest viel Spaß bei mir. Wie gesagt, alles andere immer auf der Startseite, am besten in den Playlists zu finden. So, jetzt sage ich Tschüss, alles Liebe und fürs Wiedermal, eure Deine Kerstin. Schön gesund bleiben, gesund werden. Wir sehen uns, hoffe ich. Tschüss.